Ja, hallo zusammen. Reise mal mit Backjournal, immer noch im schönen Österreich. Wir sind hier zu Gast im Paneum, Wunderkammer des Brotes, bei Herrn Augendoppler, der jetzt seit 35 Jahren wunderbare Exponate aus der Geschichte des Bäckerhandwerks sammelt und hier im Paneum zusammengetragen hat. Unser Thema heute soll sein der Verkauf. Und dafür haben wir uns 2 Exponate ausgesucht, die wir vorstellen wollen. Vielleicht aber mein Blick ist gerade so ein bisschen darüber gefallen, das könnt ihr jetzt nicht sehen, ich will es trotzdem ansprechen. Herr Augendoppler hat ja auch ganz fürchterlich viele alte Bäckerzeitungen zusammengetragen, so aus dem 19. Jahrhundert, Anfang 20. Jahrhundert. Vielleicht das, um zu zeigen, dass ein Sammler auch manchmal Glück haben muss. Wie sind Sie da dran gekommen? Ohne, dass wir jetzt Firmennamen nennen. Ja, eine Firma aus unserer Branche in Schwabing ansässig, ist von einer anderen Firma übernommen worden und diese Firma hat dann die Bibliothek dieser Firma, die Jahrzehnte alt war, auf den Gehsteig gestellt zur Entsorgung. Und der Leiter der Bäckerfachschule in Lochham fährt mit dem Fahrrad durch Schwabing und sieht das, ruft mich an, schildert mir das und sagt, Herr Autor, würde Sie das interessieren? Ich sage, ja, selbstverständlich, großartig, interessiert mich das. Sagt er, ja, dann fahre ich schnell nach Hause, hole meinen Lieferwagen und hole es ab. Und dann hat er das wirklich gemacht, hat den Lieferwagen geholt, hat das aufgeladen und wir haben es dann bei ihm zu Hause abgeholt und ja, eine schöne Sache. Und ja, jetzt haben Sie hier im Paneum sozusagen die nächstgrößere Zeitschrift Sammlung von Bäckerzeitschriften im Verhältnis zu unserem Verleger. Ja, okay, ich glaube, der hatte noch ein paar mehr als Sie, aber das war wirklich sein Spezialsammelgebiet dann in der Sache. Vielleicht auch noch mal, lassen wir uns, wenn wir ruhig bei den Sammlern jetzt bleiben. Ich kenne eine ganze Menge Bäcker, die eigentlich so ein bisschen hobbymäßig, sammelmäßig unterwegs sind. Aber jetzt so in der Professionalität wie Sie haben wir eigentlich wenige Leute auf, oder? Also ich kenne auch eine ganze Reihe von Sammlungen, aber ich glaube, dass der Bäcker zu sehr mit seinem Beruf beschäftigt ist und zu wenig Zeit hat, sich um so eine Sammlung zu kümmern. Ja? Aber ich finde, egal wie viel einer sammelt, egal was einer sammelt, alleine, dass er sammelt, zeigt ja schon, dass er eine Liebe zum Beruf hat. Und wenn er nur was aus seiner Bäckerei sammelt, alte Formen, was immer es ist, und das seinen Kunden zeigt, dann ist das, unter Anführungszeichen, Werbung für Brot. Ja? Dass sich die Leute den Kopf drüber zerbrechen, da schau her, sowas hat es gegeben, ja? Oder das ist vielleicht eine alte Maschine, oder was immer es ist. Das ist alles interessant und nicht nur für einen selbst, und das Schönste ist immer, dass jemand anderen dann zeigen kann und jemand anderen darüber informieren kann und da vielleicht auch ein bisschen Begeisterung weckt. Und wenn einer dieser Kunden, ich sage das immer, wenn die Leute zu uns kommen, was ist der Sinn des Ganzen? Wenn die Leute das sehen und 1-2 Mal im Jahr beim Brotessen, ein paar Sekunden nur über das Nachdenken, sagen, eigentlich unglaublich, ich habe gar nicht gewusst, was alles mit Brot zusammenhängt, ist alles erreicht, was wir wollten. Eine positive Stimmung zum Thema Brot, Bäckerei, ist ja was Herrliches und das ist ja nichts Schlechtes, das ist ja was total Positives. Ne? Und damit bekommen wir jetzt auch die Kurve zurück zum Verkauf, weil wir haben auch schon, ich glaube, das, was Sie so gesagt haben, kann man so ein bisschen unter der Rubrik fassen, Klappern gehört zum Handwerk. Ich weiß nicht, darf ich Sie anfassen? Ja, natürlich. Ja. Schiebt Sie mal ein bisschen zu uns zurück, weil, was haben wir hier vor uns, Herr Augendoppler? Hier haben wir einen Bäcker, der Brot austrägt. Und der ist durch die Stadt gegangen und der hat hier Hölzer in der Hand und hat Hölzer am Rock und mit diesen Hölzern hat er geklappert. Und haben die Leute gehört, haben auch andere Handwerker gemacht. Ja. Frisches Brot ist unterwegs. Ja, und da haben die Leute beim Fenster rausgeschaut, sind runtergelaufen, haben Brot gekauft. Und von dort kommt der Spruch, Klappern gehört zum Handwerk. Ich muss mich bemerkbar machen, um wahrgenommen zu werden. Mit dem Klappern mache ich mich bemerkbar, errege Aufmerksamkeit und dann kann ich ein Geschäft machen. Das heißt jetzt aber, habe ich mir eigentlich damals den Bäckerverkauf immer so mobil vorzustellen oder ein klassisches Bäckereigeschäft? Also früher, was immer früher ist, ja, hat der Bäcker kein Geschäft gehabt. Der Bäcker hat das Brot am Markt verkauft oder eben so vazierend unterwegs.
Und das war die übliche Art, Brot zu verkaufen. Die Bäckergeschäfte sind, ja, ich weiß nicht, wann die aufgekommen sind, vielleicht im 18. Jahrhundert. Es hat auch früher schon mal den einen oder anderen Bäckerhaus gegeben. Aber das zwar Brot produziert worden oder Gebäck, aber man hat es am Markt verkauft. Weil natürlich auch die Konsumentenströme nicht so gegeben war wie heute. Die Leute sind ja nicht in Massen am Geschäft vorbeimarschiert, sondern man muss ja dorthin gehen, wo die Leute sind. Die Leute waren auf den Märkten, wo es Gemüse gegeben hat, wo es Obst gegeben hat und da hat es auch Brot gegeben. Ja. Okay, also sozusagen diesen klassischen Bäckereiverkauf, auch mit der Meisterfrau, die dann praktisch hinter dem Tresen steht, ist eine relativ neuzeitliche Angelegenheit. Ich würde mal sagen, so in der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts. Ja. Ich habe einen alten Spruch mal aufgeschnappt, dass man sozusagen eigentlich den Erfolg des Bäckers immer an seiner Frau erkennen kann. Oder ist da was dran aus Ihrer Sicht? Da ist an meiner Sicht sehr viel daran. Als der Bäcker noch nicht filialisiert war, hat der Bäcker ein Geschäft gehabt. Und die Frau, die Bäckersfrau, war normalerweise die im Geschäft war. Hat vielleicht noch ein, zwei Verkäuferinnen gegeben, aber die hat das Geschäft gemacht. Und diese Bäckersfrau war die beste Qualitätskontrolle. Die hat gewusst, was die Kunden wollen, auf was die Wert gelegt haben. Die kannte auch jeden einzelnen Kunden oder jede einzelne Kundin. Die meisten Kunden in den Bäckereien sind ja Frauen. Und die hat den Bäckern gesagt, wie die Ware auszusehen hat. Und wenn er eine gute Frau gehabt hat. Wenn sie eine gute Frau war. Ja, und ich kannte selbst solche Frauen, Top-Frauen, ja, die genau gewusst haben, worum es im Geschäft geht, die auch die Kasse über gehabt haben. Warum haben die Kasse übrig? Weil Frauen vorsichtiger mit dem Geld umgehen, defensiver sind als Männer. Das sind einfach zwei verschiedene Systeme. Beide Systeme, Gutes zusammen, ist eben kommt was Gutes raus. Das Optimale. Ne? Und eine tüchtige Bäckersfrau ist immer die Garantie für den Erfolg. Ich kann mich auch noch daran erinnern, das ist eine Geschichte, die der alte Herr Heberer mal erzählt hat, dass seine Großmutter eigentlich Kleingeld so in die Hand nehmen konnte. Aha. Und die konnte sagen, wie viel sie jetzt in der Hand hat. Super, ja. Schön. Das ist dann sozusagen besser als jede Scannerkasse. Ja. Also nochmal zur Bedeutung der Frau für das Bäckerhandwerk. Weil ich glaube, wir können durchaus sagen, dass das neuzeitliche Bäckerhandwerk eigentlich ohne die Frauen so überhaupt nicht vorstellbar gewesen ist. Auch nicht. Also ich kenne ja viele auch große Filialen, wo die Frauen die Filialen managen oder und auch die haben zwar Filialbetreuerinnen, aber irgendwo steht noch einmal eine Bäckersfrau darüber, ja, oder ein Familienmitglied, ein weibliches. Das ist eben Systemfrau, ja. Das ist, und ich halte auch sehr viel davon. Das war auch bei uns in unserer Bäckerei, wie nach dem Krieg Bäckerei, da war das auch so. Ne? Der Mann ist in der Backstube, der muss schauen, dass dort alles funktioniert. Und dann, wenn das Leben beginnt, geht der Bäcker schlafen, ist der Bäcker schlafen gegangen. Ne? Dann hat aber erst das Leben begonnen. Dafür war dann die Frau da und die hat das gemanagt. Ja? Gut, wir hatten jetzt hier sozusagen, wir haben eigentlich zwei Ausstellungsstücke. Die eine können wir uns jetzt nicht zeigen, weil die so riesig groß ist. Ja. Der Herr Augendoppler hat sie sich trotzdem gewünscht. Das ist eine, wie können wir das nennen? Das ist eine Brottrage, Brottrage aus der Zeit der Französischen Revolution. Eben, die Bäcker hatten kein eigenes Geschäft. Das Brot wurde zum Markt getragen. Und so eine Brottrage, die wir sehen, die hat leer schon 40, 50 Kilo gewogen. Ja? Und zwei Bäcker haben das getragen und da waren noch einmal 50, 60 Kilo Brot drinnen. Ja? Und dann hat man das aufgeklappt und dann hat das am Markt verkauft. Und die Brottrage ist aus Südwestfrankreich, also hart an der spanischen Grenze, also hart an der Grenze zu Katalonien. Deswegen ist an der Stirnseite das Wappen des FC Barcelona, ja, das ja das Wappen von Katalonien ist. Ja. Okay. Die Brottrage, war das eine Besonderheit der Franzosen oder hätte man die hier in Wien oder in Österreich genauso? Ich glaube, dass es das wahrscheinlich bei uns auch gegeben hat. Ja. Weil halt der Bäcker an sich kein Geschäft hatte, kein festes Geschäft. Ja, es musste das Brot irgendwo hinbringen. Ja. Also, es hat, gute Frage, Wegen gegeben, wir haben auch Fotos davon, wir haben ja auch eine Fotosammlung, wo ein Bäcker einen Wagen mit Brot gezogen hat. Der hatte noch kein Pferd. Ja? Und ich habe auch ein Foto, wo ein Hund einen Leiterwagen zieht und am Leiterwagen ist das Brot drauf. Auch
schwierige soziale Verhältnisse. Ne? Und da hat er einen Hund gehabt und der hat den Leiterwagen mit dem Brot, ist dann am Markt gegangen oder vielleicht vom Bauer zu Bauer gefahren damit, ist ja auch möglich. Ja? Früher. Wobei wir damals ja auch von, in Anführungsstrichen, heute völlig unglaublichen Mengen Brot reden, die damals natürlich, es ist viel mehr Brot gegessen, weil es natürlich fast nichts anderes gegeben hat. Wir reden ja praktisch von einigen 100 Kilogramm. Ja, klar. Ne? Wo wir heute noch von 40 oder sowas in der Größe sind oder 60. In Deutschland sagt man, dass es knapp 80 Kilo im Jahr sind. In Österreich schätze ich, sind es vielleicht 60. Ja? Und das größte Brotland in Europa ist die Türkei, pro Kopfverbrauch 170 Kilo. Hat natürlich auch etwas mit Lebensstandard zu tun. Ne? Je höher der Lebensstandard, umso weniger Brot, weil es viel andere Produkte gibt. Ja? Aber trotzdem ist ja bei uns, der Brotverzehr ist ja gesunken bis in die 60er Jahre und seit der Zeit, durch das Entwickeln von Spezialbroten und so weiter, hat der Brotverzehr wieder zu steigen begonnen. Und ich glaube, in Zukunft wird der Brotverzehr weiter steigen, weil man endlich aufhören muss, diese Unmenge an Fleisch zu essen. 60% allen Getreides wird heute für Futtermittel aufgewendet. Das muss man sich verstehen. Okay, also das heißt, dass wir eigentlich wieder sozusagen gezwungen werden, gezwungen sein werden, die Ernährung wieder in die alte Richtung zurückzustellen. Es wird irgendein System geben müssen, was die Leute dazu bringt, weniger Fleisch zu essen. Das tierische Eiweiß ist sehr wertvoll von der Bioverfügbarkeit, das ist in Ordnung, aber es würden 20% der verzehrten Menge reichen, um diesen Bedarf zu decken. Ne? Aber man wird sehen. Gucken wir mal, ob wir die Brotmenge noch mal wieder nach oben bekommen. Wir können ja schneiden. Eine Frage hatte ich noch im Hinterkopf. Wenn wir jetzt eine Bäckerei um 1900 nehmen, also wir haben jetzt schon sowas wie einen Verkaufsladen, würden Sie sich eine Einschätzung zutrauen, von wie vielen Sorten Brot reden wir da in einer städtischen Bäckerei? Das kann ich Ihnen sehr leicht sagen. Eine Sorte Weißbrot, eine Sorte Schwarzbrot und ein paar Gebäck, Kleingebäck, das war Bäckerei. Das war bis nach dem Zweiten Weltkrieg so. Ja, das war's. Mein Vater hat in den 50er Jahren in Wien ein Weizenmischbrot eingeführt, das hat geheißen Schweizer Brot. Ja. Das war eine Mischung 70 Weizen, 30 Roggen. Er musste bei der Verwaltung der Stadt Wien ansuchen um Genehmigung, dass sowas überhaupt genehmigt wird, dass ein Brot Weizen enthält. In dem Ausmaß. Das musste genehmigt werden. Ja. Ich kann mich tatsächlich noch an meine Kindheit so ein bisschen erinnern, weil Münchner Verwandtschaft. Das schön. Und dann halt relativ, also als kleines Kind, so mit 8 Jahren, zum ersten Mal nach München gekommen. Und damals fand ich die Gebäckvielfalt, ich glaube, das war so diese Geschichte, als Müller gerade seine beste Phase hatte. Ja. Da fand ich die Gebäckvielfalt völlig, also so, dass man so ein Käsebrötchen im Sortiment haben kann, das war das absolute Wunder. Also hatte unser Bäcker noch lange nicht. Ne? Nein, es ist die Brotkultur zwischen Norden und Süden, also die ganze Esskultur in Deutschland ist ja sehr unterschiedlich. Ne? Und die Esskultur im Süden ist reichhaltiger als im Norden. Warum? Weil die Topografie komplizierter ist. Es gibt viel mehr Hügelland, ja? Es gibt viel mehr Gebirge. Schauen wir mal nach Tirol. Sie haben einen Berg, links ein Tal, rechts ein Tal, Luftlinie vielleicht 1 Kilometer. Die Leute haben sich Jahrhunderte nie kennengelernt. Andere Kleidung, anderes Essen, andere Musik, andere Traditionen. Und dann ist schon wieder der nächste Berg und der nächste und der nächste und der nächste. Und in Bayern ist es ähnlich. Ja? Und deswegen ist im Süden die Kultur vielfältig. Was habe ich in Norddeutschland? Da habe ich plattes Land, vom Ruhrgebiet bis Schleswig-Holstein. Und da entstehen nicht so viele unterschiedliche Dinge. Das ist klar, da gibt es eine große Kultur. Die Ostfriesen werden das jetzt anders sehen. Nein, natürlich, es gibt dann auch wieder, aber trotzdem, im Großen und Ganzen ist das eine relativ einheitliche Kultur. Mir ist das immer früher aufgefallen, wenn ich in Norddeutschland unterwegs war, beim Essen und so weiter. Das ist viel anders strukturiert als bei uns. Ne? Hier in Österreich, also Österreich ist ein Spezialfall. Sie können in Österreich in jedes Bauernwirtshaus gehen und Sie bekommen bestes Essen. In jedem. Das ist nicht überall selbstverständlich auf der Welt. Ne?
egal wo es hingeht, gibt es gute. Und das ist die Vielfalt und die Kleinheit der Strukturen. Ja? Die Ortschaften sind bei uns kleiner als bei euch. Die Städte sind bei uns kleiner als bei euch. Ja? Und das Lebensmittel hat einen anderen Stellen. Und das Lebensmittel an anderen Stellen. Wobei ich jetzt sagen muss, es gibt Dinge, die sind in Deutschland, also es gibt gewisse Dinge in Österreich, die sind besser, zum Beispiel Marmelade oder Milchprodukte, ja? Weil die Anfahrtswege für Milch, die Transportwege sind einfach kürzer als in Deutschland. Dafür sind in Deutschland anders. Ich habe 15 Jahre in Deutschland gewohnt. Das Angebot an Obst und Gemüse ist unendlich vielfältiger und besser. Und ich habe einmal einen deutschen Obstimporteur kennengelernt und der hat mir Folgendes erzählt. Er hat gesagt, wenn ein deutsches und eine deutsche Supermarktkette in Spanien Obst bestellt, dann braucht er nur bestellen. Das ist immer erste Ware für Deutschland. Immer, immer, immer. In Österreich nicht. Wenn die österreichischen Supermärkte bestellen, das ist immer so 1b oder 2a oder so. Das ist mir immer schon aufgefallen. Ich in München gewohnt habe, für mich war das fast ein Paradies. Ich esse gern Obst. Ja. Die Vielfalt des Obstangebotes. Die Apfelsorten, die es in Deutschland gegeben hat. Ich kannte das nicht. Kann man sich vorstellen? Gut. Ja, also wirklich. Ja, also das war jetzt, ich glaube, ich muss jetzt ein bisschen einschreiten, sonst gleiten wir zu weit ab. Das war unser kleiner Ausflug in die Welt des Bäckereiverkaufs und des Verkaufs an sich. Viele Grüße aus dem Paneum. Wir sehen uns für weitere Folgen weiter. Bleiben Sie uns gewogen. Die Geschichte lesen Sie nochmal im Detail nach im nächsten Backjournal. Vielen Dank, Herr Augendobler. Gerne. Wiedersehen.